Warum bin ich so fröhlich? Alfred, Jodokus, Quack, diese kleine gelbe holländische Ente, kennen Sie die noch? Wenn es von Knorkator gespielt worden wäre. So, was haben wir alles? Fang mal mit der Gitarre. Bass, die Riff. Und der Bass, der macht einfach mit. Und was wären Knorkator ohne Alf Arthors Synthesizer? Lausche! Und natürlich gibt es auch ganz verrückte Chöre. Stumpen ist Wahnsinn, der Typ. Äh, Schlagzeug. Ganz easy. Und los geht's! Warum bin ich so fröhlich? So fröhlich, so fröhlich. Bin ausgesprochen fröhlich. So fröhlich war ich nie. Ich war schon öfter fröhlich. Ganz fröhlich, ganz fröhlich. Doch so verblüffend fröhlich war ich bis heute noch nie. Nun lauscht dem Arpeggias Ruhn. Und jetzt sing ich mit ein Fakur. Ich bin auch schon mal traurig. So abgrundtief traurig. Dann bin ich schaurig traurig. Dann tut mir alles weh. Bin manchmal leicht neurotisch, psychotisch und chaotisch. Labil und neogotisch. Doch heut bin ich okay. Bin ich deshalb so fröhlich, so fröhlich, so fröhlich. Fast übertrieben fröhlich. So fröhlich war ich nie. Heute bin ich nicht verschossen. Kein bisschen verschossen. Ich bin auch nicht verdrossen. Das ist mir anzusehen. Heute bin ich ganz gelassen. Erstaunlich gelassen. Ich kann es gar nicht fassen. Ich kann es nicht verstehen. Auch wenn ich nicht mehr fröhlich. So fröhlich, so fröhlich. Auch wenn ich nicht mehr fröhlich. Dann bin ich tot normal. Und aus!